Servus liebe Leute, heute gibt's wieder mal einen Satz heiße Ohren von Viva la Movie Illusion. Wir sind heute gerade zu zweit, und zwar meine Wenigkeit der Kane und der Mike ist am Start. Habe die Ehre, servus. Servus Mike, also wir haben uns jetzt der Schacht auf Netflix angeschaut, dieser sagenumwobene, super brutale Horrorfilm, wie es wieder überall im Internet geheißen hat, was ein totaler Bullshit halt ist. Regie geführt hat bei dem Film der Galder Castelo Urrutia. Ich glaube, dass man so ausspricht, mein Spanisch ist nicht das Beste. Gott sei Dank, dass du das jetzt übernommen hast. Den Namen vom Regisseur zum den er hat einfach gesagt, der Regisseur und Name nicht aussprechbar, aber das hast du sehr gut gemacht. Ja, ich war mir durchaus bewusst, dass du da Schwierigkeiten haben wirst, darum habe ich dir das abgenommen. Ja. Auf alle Fälle, wie vorher gesagt, der ist überall beworben worden als was weiß ich, wie brutal und dann wieder mit Leid müssen ausschalten und weil es so grenzwertig ist, das ist halt alles wieder mal total irreführend und der Käse, weil der Film, er hat zwar seine Gewaltspitzen, aber man darf sich da jetzt keine Splatter-Orgie oder sonst irgendwas erwarten, weil er ist halt einfach mehr ein Film, der eine Geschichte hat, der dreckig ist, der düster ist und der halt unser ganze kapitalistische Lebensweise ziemlich eigentlich mit dem Vorschlag haben wir haut da diese Metapher ins Gesicht mit dem Film. Mike, was sagst du zu dem Film? Hat er dir taugt? Mir hat er sehr taugt, muss ich sagen. Also ich bin vorab sehr unvorbereitet an das Ganze wieder rangegangen, weil man auf Hauses Trailer anschaue und dann hat mich der Film sehr positiv überrascht, muss ich sagen. Also von der ganzen Atmosphäre her, jetzt mal abgesehen von den ganzen Botschaften, die der Film raushaut. Die Atmosphäre war super, der Soundtrack war super, die Schauspieler waren klasse, also von dem her hat er mir schon super taugt. Und und dann kommen wir natürlich auch dann zu die ganzen Metaphern, die der Film hat. Und da gibt's einiges zum Bereden, da ich sagen. So viel Zeit haben wir nicht, das weißt du doch. Da musst du die Zeit nehmen. Okay. Und da kommen wir dann auch schon zu dem Punkt, das ist, glaube ich, für viele, die den Film noch nicht gesehen haben, macht es einfacher, wenn man vorher weiß, was der Film darstellt. Und dass es halt einfach eine Symbolisierung ist, wie unsere Gesellschaft lebt durch den ganzen Kapitalismus. Die Oberen scheißen auf die Unteren haben einen Hass nach oben. Ja, auf die Unteren scheißen ist in dem Fall auch sehr bildlicher, wird das auch dargestellt. Das ist, wenn man nämlich an den Film mit dem Wissen rangeht, ist, glaube ich, für manche einfacher, weil ich habe halt auch oft gehört, dass Leute damit ein Problem gehabt haben, weil sie nicht gewusst haben, was der Film eigentlich so, was der eigentlich möchte, was soll das alles sein, was soll das darstellen. Und mit dem Hintergrundwissen ist es einfacher, dass man reinkommt in den Film. Macht halt dann, wenn man es vorher nicht gewusst hat und man schaut es ihn an und man schaut es ihn dann das zweite Mal an, macht er gleich in Anführungszeichen mehr Spaß, weil es halt einfach mehrere Aha-Effekte irgendwo hast. Aber er macht es ja prinzipiell sowieso, wie ich vorher schon gesagt habe, mit dem Vorschlaghammer haut er da eigentlich diese Botschaft ins Gesicht. Du kannst eigentlich fast nicht aus, als das zu interpretieren, was er da sagen möchte. Die Darstellung ist jetzt so, es gibt das namensgebende Gefängnis, der Schacht. Da gibt's verschiedene Etagen. Ich glaube, insgesamt waren es am Ende 333, oder hat's geheißen? Genau. Und du wirst einen Monat lang mit einem Zellengenossen auf eine Etage eingesperrt. Da gibt's ein Loch in der Mitte, also 2 Betten, ein Klo und ein Waschbecken. Und da kommt einmal am Tag dann die Plattform runter. Und auf der Plattform ist Essen und die fährt von ganz oben, sagen wir eben 0, da sind Köche, die richten Essen her, fährt die bis nach unten. Und wenn sie sich jeder einteilen darf, dass er nur das isst, was er braucht, dann war genügend Essen für alle da. Und das ist halt genau das Problem, dass jeder mehr frisst, als er eigentlich fressen sollte für die ganzen Fettsäcke. Und deswegen geht's halt dann, wenn du irgendwann mal aufwachst, weil ich vorher gesagt, das ist immer nur 1 Monat lang, wenn du dann im 2. Monat bist, wachst du in einer anderen Etage auf und wenn du Glück hast, bist du weiter oben und wenn du Pech hast, bist du weiter unten. Und wenn sie halt dann mal weiter unten ankommen, dann sagt man halt, da kommt einfach nichts mehr zum Essen runter, das sind nur noch abgenagte Reste und es wird auf die Plattform pisst und gespuckt und geschissen und was weiß ich, das ist richtig unappetitlich und widerlich irgendwann auch zum Anschauen. Er macht es auch ganz bewusst so widerlich, weil es wird halt dann
wenn gegessen wird mit Händen gegessen, es wird immer nah draufgehalten auf den Mund, Schmatzgeräusche, das ganze Dreck rinnen aus der Goschen, also richtig. Die essen nicht, die fressen. Ja, echt, die schlingen wie Schweine. Und der, jetzt muss ich kurz spicken, wie der Ding heißen hat, der Chef. Unser Hauptdarsteller? Ja. Ja, es ist Goreng. Goreng, genau. Der Goreng versuchte da am Anfang noch ein bisschen an die Vernunft der Oberen und auch an seinen Zellengenossen zu appellieren, dass man noch ein bisschen was aufheben soll und dass jeder was davon kriegt. Findet sie aber irgendwann, jetzt, da war ich mich jetzt halt, also ich sage jetzt eigentlich nicht mehr dazu sagen, weil sonst verraten wir einiges vom Film auch, aber findet sie halt irgendwann selber wieder in der Rolle, die die anderen auch eingenommen haben und versucht das dann irgendwann zu durchbrechen. Ja, und so macht der Film neben der Kapitalismuskritik auch noch das Fass der Moral und des Zwischenmenschlichen auf, finde ich. Auf alle Fälle ist der Goreng in dem Film natürlich, das beginnt, dass er der Rechtschaffene ist, aber der Schacht macht oder kehrt in den Menschen das Schlechte hervor. Er hat am Anfang, es gehört noch dazu gesagt, dass sie jeder, bevor er in den Schacht reinkommt, darf er sich einen Gegenstand raussuchen, den er mit reinnehmen darf. Und der Goreng nimmt sie das Buch Don Quixote mit in den Schacht. Während sie andere Waffen aussuchen oder Haustiere oder sowas in der Richtung, sucht sie eher ein Buch raus. Und das zeigt mir halt auch wieder, dass er eben der Idealist ist, der wo versucht ist, gegen das Ganze anzugehen. Aber durch das, dass der Schacht die Menschen ändert, selber dann auch das Schlechte in ihm rauskehrt, finde ich. Mhm. Ja, so kann man es eigentlich sagen, bis er sich dann am Ende hin dessen bewusst wird, dass er sich eigentlich in das verwandelt hat, was er da gegen dieser angehen wollte. Und dann eben mit einem anderen Insassen anfängt, dass er dagegen ankämpft und versucht, das besser eine Botschaft zu den Oberen schicken, weil sie heißt, die Oberen, die interessiert es einen Scheißdreck, was da unten los ist, weil sie es ja sowieso nicht mitkriegen. Wie es halt wahrscheinlich in Wirklichkeit auch ist. Genau. Und man muss ja dazu sagen, ist offiziell, es ist ja eine von denen, von der Obrigkeit auch dann im Schacht und die erzählt, dass quasi 250 Etagen sind, wo es aber dann im Endeffekt 333 sind, wo es auf alle Fälle auch zeigt, dass das System total überfordert ist und überlastet ist und irgendwie total den Überblick verloren hat. Die gehen eben von 250 aus, haben aber viel, viel mehr, die haben den Überblick verloren und wissen selber nicht mehr genau, was sie überhaupt noch machen. Genau, auch was das Thema angeht, das heißt keine Kinder, das ist ja eine der Regeln, die sie sich aufgelegt haben, dass sie keine Kinder drin haben und trotzdem ist eine Mutter drin, die ganze Zeit nach dem Kind sucht, wo es aber eben heißt, von dieser Insassin, die sie da dann auch selber einliefern lässt und vorher bei der Obrigkeit gearbeitet hat, die ist da von felsenfest überzeugt, dass es da kein Kind geben kann. Das zeigt halt auch, dass einfach, wie du schon gesagt hast, überhaupt keinen Überblick mehr da drinnen gibt, was eigentlich Sache ist und wie es eigentlich läuft. Genau. Am Anfang haben wir gesagt, er ist ja vielseitig beworben worden mit ultra brutal und Leute müssen ausschalten und so weiter und so fort. So dieses übliche Kino.de Bullshit-Gelaber. Er hat aber auf alle Fälle wirklich was für den ein oder anderen Horrorfan fürs Auge mitgebracht. Da gibt's, also wenn Leute runterfallen und an den Seiten dann noch zerbersten, das ist recht wild. Wir haben Kannibalismus haben wir dabei. Dann eben halt auch diese Ekelszenen, das finde ich jetzt, also es hat zwar nichts mit Brutalität zu tun, aber das war für mich so ein Grund, warum ich ausschalte, wenn ich den ekelhaften Leuten beim Essen zuschaue, für Teufel. Und dann die widerliche Schmatzerei von den Asis die ganze Zeit. Dann wird eben sinnbildlich auf die Scheißen eben die Oberen auf die Unteren und also es wird auch mit Körperflüssigkeiten an sich wird nicht gespart und ich glaube, dass so ziemlich von jeder Art von Flüssigkeit irgendwas dabei war, oder? Ja, definitiv. Und also für zarte Gemüter ist der Film eher nicht zum Empfehlen. Aber der Film verliert sich eben auch nie in stumpfe Gewaltexzesse, weil ich muss jetzt sagen, wieder auch die Kannibalismus-Szenen, die doch auch recht drastisch sind teilweise, die zeigen halt auch, oder das ist die soll aufzeigen, wie das die Obrigkeit das Volk manipuliert und sie das Volk dann im Endeffekt gegenseitig zerfleischt. Also er zeigt quasi durch drastische Bilder, was er eigentlich aussagen möchte mit dem Ganzen. Genau. Ja, Mike, ohne dass wir jetzt da großartig spoilern wollen, man hat ja oft mal gelesen, dass also wenn man in Filmgruppen auf Facebook oder so und dergleichen unterwegs ist,
hast von vielen Leuten gelesen, sie finden den Film an sich vielleicht gut, aber das Ende macht einen Haufen kaputt, weil das Ende ja scheiße ist und bla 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 und das kapieren sie nicht und das wollen. Das heißt dahingestellt, warum. Was sagst du zu dem Ende? Ohne dass wir es jetzt spoilern, das Ende, aber wie hast das du empfunden, wie der Film beendet? Im Endeffekt endet der Film genauso doppelbödig, wie der ganze Film im Endeffekt war. Also man kann auch wieder das viel reininterpretieren, weil nur das, was man sieht, macht eigentlich im Endeffekt keinen Sinn. Aber wenn man dann weiterdenkt, dann macht es dann schon wieder Sinn. Und es gibt ja mehrere Möglichkeiten, wie man das Ganze deuten kann. Und das ist dann auch eine von meinen Negativpunkten von dem Film, muss ich sagen, jetzt nicht das Ende an sich, sondern dass er ein paar Sachen von der Kapitalismuskritik her und vom Zwischenmenschlichen oft so viele Sachen genau erklärt und auswalzt, was jetzt eigentlich damit sagen möchte. Und bei ein paar Sachen bleibt das so vage, wo du dann sagst, ja, da hält sich keine Waage nicht. Das ist nicht alles gleich mystisch gehalten, sondern ein paar Sachen, die werden da richtig reindruckt, dass du das ja verstehst. Und bei ein paar Sachen bleibt das so vage, dass du wirklich dir im Stich lassen vorkommst. Ja, das ist durchaus wahr. Wenn wir dann schon bei den negativen Sachen sind, die du jetzt angesprochen hast, da ich sagen, kann man die Runden so abschließen und machen wir wieder unser typisches, was hat dir besonders gefallen und was hat dir weniger Dank bei dem Film? Ich überlasse dir einen Vortritt als Lady, darfst du anfangen. Danke. Was mir jetzt besonders gut gefallen hat, dass der Film eben so doppelbödig ist und dass nicht alles so ist, wie es scheint, dass viele Personen bestimmte Gesellschaftsschichten repräsentieren. Wie gesagt, eben die Kapitalismuskritik, die eben jetzt zu der Corona-Zeit genau ins Schwarze trifft, wo irgendwelche Idioten bei uns das Klopapier horten, obwohl sie es gar nicht fressen können. Sagst du? Ja gut, dann wünsche ich einen guten da draußen. Ja, genau, also das finde ich natürlich super. Der Netflix hat einen super Schachzug gemacht und hat den Film zur richtigen Zeit rausgehauen. War genau am Puls der Zeit. Und eben das Negative ist, wo ich eben gerade gesagt habe, dass er bei ein paar Sachen zu vage bleibt und bei ein paar Sachen den Erklärbär raushaut und mit aller Gewalt dann dem Zuschauer vermitteln möchte, was er eigentlich sagen möchte und bei ein paar Sachen zu vage bleibt. Und bei dir? Ja, also besonders gefallen hat mir dann im Film an sich die ganze Atmosphäre, also die Optik, die raue Optik, auch das wieder den Ekel und Gewalt eben da einsetzt, immer nie zum Selbstzweck, sondern eben genau stimmungsgerecht. Wo sie ankreiden tat war und so, wie es du schon sagst, also manchmal schreit er die förmlich an, ob sie es jetzt kapiert hast, was er da sagen möchte, und das nächste Mal heißt Edge Badge, denke ich selber noch, du Depp. Das war jetzt eigentlich auch meine größte Kritik an dem Film. Aber Schlussfazit muss ich sagen, ein toller Film, super gemacht, handwerklich, also da passt an sich eigentlich alles. Wenn du das Vorwissen hast, was er damit aussagen möchte, dann ist es gut, weil du halt dann gleich mal weißt, auf was du da einlässt. Wenn du jetzt komplett blind reingehst, kann er dich vielleicht verschrecken, das kann ich verstehen. Empfiehlt sich auf alle Fälle, dass man ein bisschen im Internet danach rumgoogelt und ein paar Meinungen dazu liest, weil da tun sie dann auch einige Ideen auf, die manche Leute in dem Film sehen. Ganz interessante Sachen dabei. Ich sag für mich, den Film habe ich mir einmal angeschaut, eben ohne Vorkenntnis. Das zweite Mal dann mit dem Wissen, mit dem sicheren Wissen, um was es eigentlich gehen soll. Das wird jetzt aber dann auch gewesen sein. So, der Film ist gut und man kann ihn auf alle Fälle anschauen und auch ein zweites Mal, aber ich denke, dass er drittes Mal nicht mehr hingelangen wird. Dem ist auf alle Fälle nichts hinzuzufügen. Das sehe ich genauso wie du. Passt. Das wollte ich auch hoffen. Widerworte werden nicht geduldet. Alles klar, Leute. Dann sagen wir danke fürs Zuhören und beim nächsten Mal schalt's gefälligst auch wieder, weil sonst gibt's noch mehr heiße Ohren und zwar dann echte. Macht's es gut. Ciao. Habe die Ehre. Servus.